Flaggen zählen zu den wichtigsten Identifikationssymbolen von Ländern, Städten, Organisationen und Vereinen. Sie tragen dabei nicht nur in sich, sondern auch für die Menschen, die sich damit verbinden, viel Bedeutung. Und so riesig die Welt der Vexillologie, so heißt die Lehre der Flaggen, ist, so vielschichtig sind auch die Flaggen der Welt. Um hier Ordnung zu schaffen, gibt es aber Gemeinsamkeiten, die beim Erkennen helfen und schon einiges über das Land verraten. Gerade auch dann, wenn so eine Gemeinsamkeit den ganzen afrikanischen Kontinent miteinander verbindet. Die panafrikanischen Farben gehören zu den deutlichsten Zeichen, wie verbunden die afrikanischen Staaten sind. Auf dem ganzen Kontinent und allen Regionen Afrikas finden sie sich wieder. Die Farben Rot, Gelb und Grün und auch die zu ihr gehörige Farbe Schwarz symbolisieren dabei nicht nur etwas, das die Staaten miteinander verbindet, sie steht auch für ein Kapitel, das den ganzen Kontinent prägte. Und das, obwohl die Flaggen Afrikas ihre Farben von nur einem einzigen Land erbten. Der mit über 110 Millionen Menschen bevölkerungsreichste Binnenstaat der Welt hat eine Geschichte, die weit über Ostafrika Bedeutung trägt. Im Gegenteil könnte ihre Bedeutung für die Menschheit gewissermaßen kaum größer sein, da Äthiopien zu der Region zählt, aus der der Mensch stammt. 8 der 15 ältesten menschlichen Fossilien wurden in Äthiopien gefunden. Für die Rolle Äthiopiens in den panafrikanischen Farben spielen aber nicht unsere mehrere Millionen Jahre alten Vorfahren eine Rolle, sondern dass in 3000 Jahren äthiopischer Geschichte das Land für nur 5 Jahre unter italienischer Besatzung stand. Es ist die einzige Ausnahme für das Land, das anderweitig allen Kolonisierungsversuchen standhalten und ihre Unabhängigkeit verteidigen konnte. Kein Land auf dem großen Kontinent kommt dem auch nur nahe. So hat sich in Äthiopien auch eine einzigartige und ganz eigene Kultur fernab von europäischen und arabischen Einflüssen entwickelt, inklusive eigener Schrift und Kunst. Darüber hinaus ist Äthiopien auch ein Vielvölkerstaat mit über 120 verschiedenen Ethnien, die seit Jahrtausenden zusammenleben. Natürlich ist dieses Zusammenleben der Völker, von denen Oromo, Amharen und Tigray den größten Anteil stellen, nicht immer konfliktlos. Doch auf einem Kontinent, auf dem das Zusammenleben vieler Völker in einem Staat üblich ist und auch grausam eskalieren kann, sind die Jahrtausende des Zusammenlebens bemerkenswert. Alle drei Faktoren, wobei gerade die Tatsache, dass Äthiopien bis auf eine fünfjährige Periode für 3000 Jahre unabhängig blieb, fraglos am bedeutendsten und einflussreichsten war, führte dazu, dass während der Unabhängigkeitsbestreben der vielen afrikanischen Nationen zu Äthiopien und ihrer Flagge als Vorbild geblickt wurde. Dabei ist die äthiopische Flagge selbst über 200 Jahre alt und entstand zu Ende des 19. Jahrhunderts aus drei unabhängig voneinander geflogenen Wimpeln in Grün, Gelb und Rot, die 1897 in Form einer Flagge gebracht wurden. Die Trikolore Grün, Gelb, Rot blieb bis heute ununterbrochen fester Bestandteil der äthiopischen Flagge, denen jeweils Symbole ihrer Zeit hinzugefügt wurden. Dabei ist die ursprüngliche Bedeutung und auch die Frage, wieso es ausgerechnet die drei Farben sind, nicht ganz klar geklärt und so sind heute je nach Standpunkt verschiedene Interpretationen üblich. Gerade deswegen ist aber die Bedeutung der panafrikanischen Farben Grün, Gelb, Rot als Ganzes etwas Besonderes und zieht sich durch Flaggen vieler afrikanischer Länder. Mit Ende des Zweiten Weltkriegs endete die Zeit, in der Europa die Welt kolonisieren konnte, ohne sich dafür rechtfertigen zu müssen. Staaten wie Indonesien und Indien wurden kurz nach dem Krieg unabhängige Nationen und das Selbstbestimmungsrecht der Völker und die damit einhergehende Dekolonisierung der Welt war eine der Grundlagen und Hauptaufgaben der neu gegründeten Vereinten Nationen. Nachdem Südafrika und Liberia bereits deutlich vor dem Zweiten Weltkrieg unabhängige Nationen geworden sind, war es Ghana, das 1957 die erste Nation südlich der Sahara war, die infolge der Dekolonisierung unabhängig wurde. Die Flagge, die über das nun unabhängige Ghana wehte, trug die panafrikanischen Farben und einen schwarzen Stern in der Mitte. Es war die erste Flagge, die gezielt die panafrikanischen Farben trug. Ghanas erster Präsident Kwame Nkrumah war dabei nicht nur ein Kämpfer für die Unabhängigkeit, sondern auch einer der wichtigsten Sprecher des Panafrikanismus. Diese Idee des Panafrikanismus erhielt er, während er in London und den USA studierte, wo er die panafrikanische UNIA von Marcus Garvey kennenlernte. Diese amerikanische Organisation setzte sich nicht nur für die Rechte von Afroamerikanern ein, sie propagierte auch ein Back to Africa, laut dem Afroamerikaner zurück nach Afrika ziehen sollten, um dem Kontinent bei Aufbau, Entwicklung und Unabhängigkeit zu unterstützen.
Ihr Ziel war eine Föderation im Sinne eines Vereinigten Staaten von Afrika, das mit den großen Nationen der Welt auf Augenhöhe konkurrieren könnte. 1920, als der Einfluss der UNIA mit am größten war, veranstalteten sie ihre erste internationale Versammlung, an der etwa 20.000 Menschen teilnahmen. Dort wurde die Declaration of Rights of the Negro Peoples in the World erlassen und Marcus Garvey zum Präsidenten ganz Afrikas gekürt. Auch schufen sie eine eigene Flagge, die bis heute unter verschiedenen Titeln geflogen wird. Afroamerikanische Flagge, schwarze Befreiungsflagge, Marcus Garvey Flagge oder auch panafrikanische Flagge. Sie war eine Reaktion auf das damals populäre und sehr rassistische Lied Every Race Has a Flag But the Coon, auf das sich während der Konferenz sogar direkt bezogen wurde. Den Farben Rot-Schwarz-Grün der neuen Flagge wurde eine feste Bedeutung gegeben, es hat aber nicht dazu geführt, dass sie zu einem parallelen Flaggenvorbild neben der äthiopischen Flagge wurde. Nur das kurzlebige Biafra bezog sich direkt auf die Flagge der UNIA. Dennoch haben einige Staaten die Farbkombination unabhängig von ihr übernommen und sie etablierte die Farbe Schwarz als Teil der panafrikanischen Farben. Innerhalb der Vereinigten Staaten ist die Flagge als Symbol der afroamerikanischen Bürger weiterhin gebräuchlich. Auch wurden im Namen Marcus Garveys und der UNIA mehrere Firmen gegründet, die zur Verbesserung der Lebensbedingungen von Afroamerikanern beitragen sollte. Eine von ihnen war die Schiffsreederei Black Star Line, angelehnt an die White Star Line, unter der unter anderem die Titanic fuhr. Allerdings war die Black Star Line bei weitem nicht so erfolgreich wie ihre Inspiration und ging nach wenigen Jahren pleite. Das Symbol der Black Star Line, der schwarze Stern, wurde aber von der Designerin der ghanaischen Flagge, Theodosia Okoh, bewusst aufgegriffen und ins Zentrum der neuen Flagge Ghanas eingesetzt. Damit begann auch der Aufstieg des Symbols des schwarzen Sterns als Symbol des Panafrikanismus und der schwarzen Bevölkerung auf dem Kontinent. Die kurzlebige Union afrikanischer Staaten aus Ghana, Guinea und später Mali trug so auch für jeden ihrer Staaten einen schwarzen Stern. Heute hingegen ist der schwarze Stern vielmehr ein Symbol Ghanas selbst und nicht des Panafrikanismus, auch wenn dieser nicht ausgestorben ist. Es gibt einige Institutionen, in denen die afrikanischen Staaten zusammenarbeiten. Nicht zuletzt auch die Afrikanische Union, zu der jeder einzelne unabhängige Staat des Kontinents dazugehört. Die Flaggen der Staaten, die die panafrikanischen Farben nutzen, lassen sich in vier Kategorien einordnen. Die, die die äthiopische Farbkombination Grün-Gelb-Rot nutzen, die, die das Gelb durch ein Schwarz ersetzen, wie es auch die UNIA-Flagge tat, die, die eine Kombination aus den panafrikanischen Farben und etwas anderem nutzen und jene mit panafrikanischen Farben außerhalb Afrikas. Teil dieser letzten Kategorie sind auch die False Friends, also Flaggen, die gar keinen Bezug zu den panafrikanischen Flaggen haben, sondern völlig unabhängig von ihnen dieselbe Farbwahl getroffen haben. Dazu zählen Litauen, Bolivien, Guyana, Suriname, Myanmar und Vanuatu. Demgegenüber sind es drei Karibikstaaten, Grenada, Jamaika und St. Kitts und Nevis, die die panafrikanischen Farben nutzen und einen Bezug zu ihr haben. Über 80% der Einwohner dieser Staaten sind afrikanischer Abstammung aus dem Zeitalter der Sklaverei und Verschleppung. So bildet die Farbkombination eine passive Verbindung zu dieser Vergangenheit und dem afrikanischen Kontinent. Die traditionell äthiopische Farbkombination Grün-Gelb-Rot blühte 1960 im afrikanischen Jahr auf, in dem 18 Kolonien aufgegeben wurden und 17 Nationen ihre Unabhängigkeit erhielten. Nach Guinea, das 1958 nach Ghana als zweiter Staat mit panafrikanischen Farben die Weltbühne betrat, waren es Kamerun, Togo, das heutige Benin, die Republik Kongo, der Senegal und Mali, die alle panafrikanischen Farben nach dem Vorbild Äthiopiens wählten. Zu ihr kamen die auch im afrikanischen Jahr unabhängig gewordenen Mauretanien und Obervolta, dem heutigen Burkina Faso, die die panafrikanischen Farben 2017 bzw. 1984 übernahmen, und die später unabhängig gewordenen Guinea-Bissau und Sao Tome und Principe. Auch Kap Verde und Ruanda benutzten zwischenzeitlich panafrikanische Farben, haben heute aber ganz eigene Flaggen. Die Farben Grün-Gelb-Rot sind mit der besonderen Ausnahme Nigerias in Westafrika besonders stark präsent. Die Kombinationen aus schwarzer, roter und grüner Farbe beziehen sich trotz derselben Farbwahl nicht auf die UNIA-Flagge und sind deutlich seltener. Mit den Flaggen Kenias, des Südsudans und Malawis sind sie in Ostafrika präsent. Auch Libyen trägt die Farbkombination als nördlichster Staat und neben Mauretanien ist Libyen der einzige Staat Nordafrikas mit panafrikanischen Farben.
In der vierten Kategorie, die Flaggen, die eine Kombination tragen, gibt es mehrere Variationen, von denen einige eigentlich gar nicht zu den panafrikanischen Flaggen zählen sollten. Uganda, Sambia und Mosambik sind solche Fälle. Sie haben gleich alle vier panafrikanischen Farben in sich, allerdings in allen Fällen ohne Bezug auf sie. Stattdessen stammen sie von den damals dominierenden Parteien, die die Kontrolle über den Staat erlangten. Simbabwes Flagge ist dem nahezu gleich. Auch sie enthält alle vier Farben, grün, gelb, rot und schwarz, die einer Parteiflagge entnommen wurde. Die Afrikanische Nationalunion von Simbabwe nutzt allerdings diese Farben im Bezug zum Panafrikanismus, weswegen auch die Flagge Simbabwes zu den panafrikanischen Flaggen zählt. Auch Gambia, Eritrea, Namibia und Tansania gehören zu der Zwischenstufe zwischen panafrikanischen und nicht panafrikanischen Flaggen. Sie benutzen je einen Teil der panafrikanischen Farben, inklusive der Farbe Blau, für ein wichtiges Gewässer. In Gambia ist es der Fluss desselben Namens, der mitten durch das Land führt, der auf der Flagge abgebildet ist. Bei den drei anderen Nationen ist es hingegen die Hohe See. In Eritrea das Rote Meer, in Namibia der Atlantische Ozean und in Tansania der Indische Ozean. Wobei die Flagge Tansanias aus der Vereinigung der Länder Tanganyika und Sansibar entstanden ist. Noch anders ist es beim Tschad, der Zentralafrikanischen Republik und Südafrika. Sowohl die Zentralafrikanische Republik als auch der Tschad beziehen sich sowohl auf den Panafrikanismus als auch die französische Kolonialherrschaft und mixen die panafrikanischen Farben mit der französischen Nationalflagge. Was auch dazu führt, dass die Flagge des Tschads und Rumäniens nahezu identisch sind, obwohl ihre jeweilige Bedeutung sehr unterschiedlich ist. Genauso wie die Zentralafrikanische Republik und der Tschad bildet auch die südafrikanische Flagge eine Kombination aus dem panafrikanischen Schwarz-Gelb-Grün und den Farben Rot-Weiß-Blau. Allerdings nicht in Bezug auf die französische Trikolore, sondern auf die Nationalflaggen der Königreiche von Großbritannien und der Niederlande, die beiden ehemaligen Kolonialmächte in Südafrika. Sie sind gegenüber der südafrikanischen Flagge bis 1994 deutlich zurückgezogen. Zusammengefasst. Auf dem afrikanischen Kontinent eilen viele Staaten die panafrikanischen Farben Grün, Gelb und Rot, die von der Nationalflagge Äthiopiens stammen. Zu ihr gesellt sich die Farbe Schwarz, die von der UNIA in den Vereinigten Staaten als Kombination Rot-Schwarz-Grün 1920 erstmals als Flagge auftrat und durch den ghanaischen Präsidenten Kwame Nkrumah als schwarzer Stern in der ersten panafrikanischen Flagge erschien. Die Farbe Schwarz steht symbolhaft für die schwarzen afrikanischen Völker. Sie ist die einzige Farbe mit gesetzter Bedeutung. Die Farben Grün, Gelb und Rot werden von den Nationen jeweils individuell interpretiert, da es keine feste ursprünglich äthiopische Bedeutung gibt. Mit Beginn der Dekolonisierung Afrikas verbreiteten sich die panafrikanischen Farben nach dem Zweiten Weltkrieg über den gesamten Kontinent und besonders südlich der Sahara. Die Farben Grün, Gelb, Rot werden von 12 Staaten getragen. Sie dominiert das Flaggenbild Westafrikas bis ins nördliche Zentralafrika hinein, wo die Zentralafrikanische Republik und der Tschad die Ostgrenze bilden. Diese zwei Staaten, wie auch Südafrika, kombinieren die panafrikanischen Farben mit den Flaggen ihrer ehemaligen Kolonialnation. Hingegen findet sich die Kombination Schwarz, Rot, Grün mit Kenia, dem Südsudan und Malawi in Ostafrika und Libyen in Nordafrika, wobei Libyen der nördlichste Staat mit panafrikanischen Farben ist. Es gibt zusätzlich zu ihnen besondere Kombinationen, die nur teilweise zu den panafrikanischen Farben zu zählen sind. Dazu gehören jene, die sich auf Parteiflaggen beziehen und solche, die eine Kombination aus panafrikanischen Farben und der Farbe Blau, die für ein Gewässer oder ein Ozean steht, gewählt haben. Auch außerhalb des afrikanischen Kontinents gibt es panafrikanische Flaggen. Die Karibikstaaten Jamaika, St. Kitts und Nevis und Grenada beziehen sich alle indirekt mit den panafrikanischen Farben auf die großen Bevölkerungsmehrheiten, die von afrikanischen Sklaven abstammen. Das lässt sich über Vanuatu und Litauen, wie auch den drei südamerikanischen Ländern Guyana, Suriname und Bolivien nicht sagen. Sie beziehen sich trotz gleicher Farben nicht auf die panafrikanischen. Und das, obwohl in Südamerika gleich zwei Flaggen, die ähnlich wie die panafrikanischen Farben mehreren Flaggen ihre Farbe geben, ihren Ursprung haben.